Ach Freunde, der Herbst legt nunmehr sein finsteres Kleid über die Landschaft. Der Verfall hält Einzug. Oh Bitterkeit des Lebens! Was? Och Farid, ich meinte, es wird Herbst. Die Blätter fallen vom Baum wie Lauchs von der Klimmzugstange und ich werd depri. Komm Kolle, lass uns diesen Herbstspacko aufmischen. Trübes Wetter, trübe Laune. Die Weiber ziehen sich wieder an, der Himmel wieder grau, ne? Der Herbst ist ein dreidimensionales Kaleidoskop und verwandelt die Welt in ein Depressionsbiotop. Du stehst auf, es ist dunkel, kommst nach Haus, wieder dunkel. Du findest keinen Halunken mehr zum Schunken. Wie produziere ich jetzt bloß mein Vitamin D? Nichts schmeckt mehr funky, nicht mal Disco-Schnee. Oh weh, bei dem Depri-Wetter steigt Bock auf Schokolade, was bei Dopaminblockade meinem Muskelaufbau schadet. Da kann man dann nur fliehen mit einem Dutzend Dieven und die moralisch weiße Weste einsauen auf den Malediven. Nach ein paar Stunden denkst du wie so Luftlosigkeit. Freu dich an deinem Bizeps, der ist 2,50 Meter breit. Masimoto, du bist ja so farbenreich wie der Herbst, ne? Schwarze Lunge, rote Glubscher, grüner Daumen. Mama Masimoto, der Herbst riecht so übel wie ein verstopftes Bootsklo. Zu viel Herbstgedanken sind gar nicht gesund. Nehmt den grauen Alltag und raucht ihn wieder bunt. Hafti, die macht ihr Herbst aber nix aus, oder? Knastwände sind doch das ganze Jahr grau. Baba Haft, Herbstblues in der Zelle. Crystal Mass lässt deinen Drachen steigen, Wächter kriegen Schellen. Schwert's lieber mit Tee auf der Couch, klar. Aber Anwalt sagt, Bewährung gibt's erst im nächsten Schaltjahr. Hafti, lass dich nicht hängen. Bastel lieber mit den anderen Insassen ein paar Knastanienmännchen. Babobus. Babobus!